Das ist für unsere Kinder, sie sollen nicht leben in Ketten, ohne Angst vor dem, was kommt, ohne Tränen. Wir müssen ihre Zukunft retten, sonst ist es zu spät, wenn wir dabei sterben, Deutschland darf dabei nicht untergehen. Neuer deutscher Widerstand, 2014, wir gehen auf die Straße, um dieses System zu stürzen. Für unser deutsches Land ziehen wir heute in den Kampf, ihr erwartet Danke ziehen. Treue Deutsche, die Waffen, Wahrheit macht frei, befreit euch von der Lüge schnell, Brüder dieser Welt, vereinigt euch und zieh und fällt. Ihm geht's nicht mehr um Religion oder Volk, nein, er kommt über Nacht und er will nur euer Gold. Deutschland darf dabei nicht untergehen.